Das wichtigste Spiel bislang in dieser Hinrunde und es ist gerade mal Gruppenphase bei den Bayern. Vorletztes Spiel, wir müssen gewinnen. Ansonsten war es das mit uns in der Champions League. Dann spielen wir maximal Euroleague. Wir haben 2 Punkte Rückstand und wir müssen es halt in die eigene Hand wieder bekommen. Dann im Heimspiel gegen Başakşehir hier, davon gehe ich aus, dass wir das dann hoffentlich gewinnen. Habe ich bei den letzten Spielen auch gesagt. Aber das heute, das ist das sogenannte Millionenspiel. Wenn wir heute verkacken sollten, auch ein Remis ist viel, viel zu wenig. Also ein Sieg ist heute Pflicht. Ansonsten ist das Kapitel Champions League schon wieder zu Ende. So, Hymne ist bereit, ist gespielt. Unsere Fans da hinten haben auch so einen kleinen Auswärtsblock bekommen. Und das ist also die Truppe, gegen die wir heute bestehen müssen. Ich weiß gar nicht, ob es da irgendwelche Wechsel gibt. Auf jeden Fall ist das eine gute Truppe. Wir haben aber auch eine gute Truppe. Wir haben eine gute Formation. Wir haben den Druck, dass wir gewinnen müssen. Und unter Druck werden ja auch Diamanten geschliffen. Also von daher, schöner Vergleich. Mal gucken, was er bringt. Auf jeden Fall muss heute ein Sieg her. Egal wie, egal wann wir das Tor schießen. Oder die Tore, am besten mehrere, weil wir kassieren eh immer mindestens 1 in letzter Zeit. Da ist überall also Spannung drin. Ne? Achtung, erste Chance für die Bayern. Und die ganz, ganz frühe Führung. Und die Hymne, die Torhymne erklingt. Alaba ist ein bisschen konsterniert. Was war das aber auch wieder für ein Gegentor? Das darfst du dir eigentlich nicht fangen, aber das ist auch wieder so typische Keane. Da ist eigentlich darf da gar nichts passieren. Und dann ist es Mazraoui, ist das richtig? Sieht so nach Mazraoui aus. Erstens mal, was macht er da vorne? Das geht natürlich gar nicht. Es ist wirklich Mazraoui, ne? Oder? Ach nee, Musiala. Hä, wie sieht Musiala denn aus? Ich dachte, der hat auch ein echtes Gesicht. Na gut, hätte mich schon gewundert, wenn das Mazraoui gewesen wäre. Aber das ist natürlich ein Szenario, das hätte nicht passieren sollen, dürfen. Jetzt ist es aber so. Und das macht die ganze Sache natürlich nicht leichter. Vor allem, weil die Bayern gleich schon wieder vorne sind. Musiala, da ist Keane. Das fängt schon mal nicht gut an hier. Nicht mal 10 Minuten rum und die Bayern haben schon 2 richtig dicke Chancen. Daraus haben sie ein Tor gemacht. Und wir befinden uns noch so ein bisschen im Tiefschlaf. Leider. Das kann also heute ganz böse enden, wenn wir so weitermachen. Aber wir haben auch noch ganz viel Zeit. Wir haben auch schon Spiele gehabt, die haben wir spektakulär gedreht. Ja, aber wir müssen jetzt natürlich. Wir stehen unter Druck, aber wir können das. Wir haben die Mannschaft dazu, wir haben die Spieler dazu. Wir müssen es halt einfach auf den Platz kriegen. Das ist es halt. Das, was wir in den letzten Spielen nicht ganz so gut hinbekommen. Nicht über 90 Minuten. Das müssen wir halt jetzt irgendwie hinkriegen. Aber das ist halt auch viel zu einfach. Da ist viel zu viel Platz für die Bayern. Die machen bislang in der Anfangsphase, was sie wollen mit uns. Aber Lücken haben sie auch durch ihr offensives Spiel. Das kennen wir noch aus der letzten Saison. Oh, und dann die Flanke, ey. Das kannst du halt auch nicht machen. Aber trotzdem weiter dranbleiben. Vielleicht war das jetzt der Auftakt. Schöner Ball. Da ist Vlahovic abgefälscht. So kann es vielleicht gehen. Schnelles Umschalten, Ballgewinn im Mittelfeld. Die Bayern stehen sehr hoch, habe ich das Gefühl. Die pressen sehr hoch. Die attackieren früh. Dadurch entstehen vielleicht auch die Lücken, die wir dann am Ende des Tages brauchen. Oh, schlechte Flanke. Aber, wobei, die war gar nicht so schlecht. Müssen halt nachsetzen. Die zweiten Bälle müssen bei uns landen. Damit wir uns auch endlich mal Chancen rausspielen. Aber so wird das leider nichts. So haben die Bayern bislang ein leichtes Spiel. Da ist ein Dika gegen Gnabry, sehr schön. Darüber müssen wir uns wirklich ins Spiel jetzt reinfighten. Über die Zweikämpfe, nein, Kesa. Und dann müssen die Bälle natürlich auch ankommen.
Also die Chancen umzuschalten haben wir ja. Der Platz ist da, aber wir spielen es leider nicht so gut aus. Und dann natürlich die Lücken. Ey, das geht nicht. Da ist schon wieder Moiskin frei. Da ist wieder Musiala. Achtung, das könnte das zweite sein. Und das ist es. Tja, fragende Gesichter. Das ja, hätte wirklich nicht passieren dürfen. Das ist wirklich der ungünstigste Start hier in dieses Spiel. Aber auch wieder ohne Bedrängnis. Kökçü ist es dann am Ende. Ah, Moiskin, weiß ich nicht, ob der nicht doch im passiven Abseits steht. Aber gut, das wird ja hier nicht gepfiffen, gesehen. Ich muss umstellen, ich muss irgendwas machen. Viererkette, ich probiere mal 4-2-3-1, da spielen die Bayern ebenfalls. Und wir müssen jetzt schleunigst hier ins Spiel finden, indem wir mal ein Tor schießen. Wir brauchen jetzt 3 Dinger. Ein Remis heute reicht nicht, weil ich vertraue nicht darauf, dass Brügge im letzten Spiel gegen die Bayern gewinnt. Das müssten sie dann nämlich, wenn es denn zu dem Szenario kommen sollte. Also sollten wir zusehen, dass wir heute selber hier gewinnen. Aber wir haben uns nicht mal eine Torchance rausgespielt bislang. Wir haben uns bislang nicht eine einzige Torchance. Wir sind in allen Belangen total unterlegen. Egal, ob es den Ballbesitz betrifft oder sonst was. Aber wir haben jetzt mal Platz. Wir haben sehr viel Platz und den müssen wir jetzt irgendwie mal nutzen. Chiesa, Talisca. Ah, aber Vlahovic. Warum denn Vlahovic? Ey, Talisca war doch frei. Aber den Platz und die Männer haben wir. Vielleicht ist die Formation heute vielleicht ein bisschen besser. Und das meine ich halt, die Bayern, die pressen unglaublich früh und auch sehr intensiv. Haben natürlich dann auch das Glück, dass wir den Ball immer wieder bekommen. Und wir spielen einfach schlampige Bälle. Das geht nicht. Wir sind in den Zweikämpfen drin, das ist alles schön und gut, aber wir verlieren die Bälle dann wieder zu schnell. Das geht einfach nicht. So, Alaba. Mal freigespielt, Vlahovic. Ist niemand frei. Nee, und dann diese Bälle, die müssen ankommen. Das sind einfache Fehler. Also die Bayern gehen dann sofort ins Gegenpressing rein und dann ergeben sich diese Lücken hier. Chiesa. Pogba, Vlahovic läuft durch und jetzt in die Mitte. Da ist Kulusevski, den muss er jetzt machen. Und er macht ihn. Der erste Treffer ist da. 2-1. Richtig gut gespielt, schnell gespielt vor allem. Und auch präzise hier. Endlich mal kein Fehlpass. Kulusevski bleibt cool und locker vorm Tor. Muss er auch sein. Die müssen sitzen, die Dinger. Da gibt es heute keine Ausrede. Die müssen sitzen, die Dinger. Wir brauchen noch 2 Tore. Wichtig, dass wir erstmal jetzt ja, das eine geschossen haben vor der Pause. Vielleicht kriegen wir ja noch ein zweites hin. Müssen aber einmal gucken, dass wir auch keins kassieren, ne? Ich habe das Gefühl jetzt mit der Formationsumstellung, das klappt ein bisschen besser. Achtung, sagte er. Und prompt fiel das 3-1. Typisch, ganz typisch. Bislang in der Saison diese Gegentore, wie wir die fangen. Das ist nicht zu fassen. Hier an der Außenbahn, da darf Gnabry nie durch. Und dann hält den Castells auch noch und dann prallt er genau vor Kimmichs Füße, dass er den eigentlich nur noch einschieben muss. Den mache ich dann auch. Das ist dann nicht mehr schwer. Ja, das darf natürlich nicht passieren. Das ist so ein Ding. 3-1 vor der Pause. Ob wir das nochmal aufholen. Wir bauen jetzt wieder hin. 3 Tore. Mal eine gelbe Karte für Kimmich. Jawohl. Das kann vielleicht auch nochmal ein Faktor sein. Im Spiel vielleicht nochmal. Ein Platzverweis oder so. Provozieren. Aber da muss irgendwas in der zweiten Halbzeit passieren. Ganz dringend. Wir brauchen irgendwie 3 Tore. Egal wie. Wir brauchen jetzt 3 Tore wieder. Hat sich nicht geändert. Das Tor hätte nicht fallen dürfen. Nee. Aber auch wie es fällt. Wie gesagt, das ist so ganz, ganz typisch für uns. Wie das Tor dann am Ende fällt. Das kannst du dir halt wieder nicht ausdenken. So, ich muss jetzt irgendwas machen. Ich muss hier alle vorne bleiben. Vlahovic muss zentral bleiben auf jeden Fall. Und hier muss ich alles nach vorne werfen. Da muss ich mal mindestens auf eine 70 hier gehen. Da muss ich quasi alle nach vorne. Ein schneller Aufbau. Und direkte Pässe am besten, ne? Probiere ich jetzt erstmal aus, weil was anderes nützt uns nicht. Wir müssen jetzt in 45 Minuten 3 Tore machen. Haben wir gegen den AC Mailand auch. Da haben wir sogar 4 geschafft. Am ersten Spieltag. Wie wir das geschafft haben, weiß ich bis heute nicht, aber wir haben es geschafft.
So, das heißt jetzt also, unser Spiel ist mit sehr, sehr viel Risiko verbunden. Aber wie gesagt, es bleibt uns auch nichts anderes übrig. Fangen wir mal mit dem ersten Tor an vielleicht. Vlahovic vorne gegen Militao. Ja, setzt sich Vlahovic durch, wichtig. Aber dann fehlt einer in der Mitte. Da ist einer, Pogba, und da ist Talisca, aber so nicht. Gottes Willen, ey, den fange ich mit der Badekappe. Das muss viel, viel gefährlicher werden. Aber so nicht. Die Bayern, die sind bislang auch viel besser. Kann man nicht anders sagen, ey. Wir kommen nicht in die Zweikämpfe rein. Wir stehen immer mindestens einen Meter zu weit weg. Und die machen mit uns, was sie wollen. Da sieht man dann halt auch nochmal vielleicht den Qualitätsunterschied von Dortmund letzte Saison zu Juventus diese Saison. Ja, das ist ganz, ganz schwer. Ja, ich glaube, das wird nichts. Ich glaube, ich schieße heute keine 3 Tore mehr. Oh, er schießen die Bayern noch 1 und zwar über Kien. Aber Castells ist diesmal da. Ein Ball, den er endlich mal halten kann. Und die Bayern können jetzt auch ganz entspannt wechseln. Bringen nochmal Coman rein, natürlich. Bringen nochmal für die Verteidigung Christensen rein. Und bei uns läuft gefühlt so alles den Bach runter, ey. Das heißt dann natürlich auch, dass wir aus der Champions League rausfliegen. Das heißt also, Buffon muss weiterhin warten, bis er einen Champions League Titel gewinnt, virtuell, weil mit uns wird das, glaube ich, nichts. Nächste Chance. Es ist bislang einfach nicht so unser Spiel. Wir finden nicht rein. Die Bayern, wie gesagt, machen mit uns, was sie wollen. Wir schaffen es auch nicht mal, jetzt vielleicht umzuschalten. Chiesa gegen Masraoui, da ist Chiesa eigentlich schneller. Das muss er schaffen. Komm. In die Mitte, alleine gegen Masraoui. Vlahovic muss sich hinten absetzen, aber es ist keiner da. Er schafft es nicht. Er schafft es leider einfach nicht. Dann gehen wir jetzt auf 4-1-2-1-2. Oder ist das eine 4-3-3-Formation? Weiß ich nicht. Auf jeden Fall. Ne, ich glaube, das ist 4-1-2-1-2. Noch offensiver, als es jetzt eh schon ist. Talisca, nee, aber auch die Flanken, wie gesagt, das ist so Alibi-mäßig. Das ist nichts Halbes und nichts Ganzes. Der ist so auf den Elfmeterpunkt, so ohne Motivation geflankt. Das kann man halt nicht machen. So, und ihr seht die Bayern sofort wieder drauf, sind sofort wieder am Mann dran. Aber Chiesa, komm, wir versuchen alles. Läufe in die Tiefe. Vorne sind jetzt mal ein paar mehr Leute. Talisca setzt sich ab. Da ist Kulusewski. Der muss halt rein. Der hätte halt reingemusst zum Beispiel. Das ist so ein Ding, das sind so Chancen. Ja, okay, es ist ein 4-3-3, sehe ich gerade unten auf der Map. Das ist ein 4-3-3 mit einem 10er und 2 Achtern. Also auch sowieso nochmal ein bisschen offensiver, als es jetzt sowieso schon ist. Aber noch lebt die Chance, noch ist das Spiel nicht vorbei. Aber so, wenn die Spieler jetzt auch noch im Weg stehen. Und sie rücken ja auch nicht nach. Also ich meine, da ist jetzt eine große Lücke zwischen dem Mittelfeld und dem Sturm. Ich wüsste jetzt auch echt nicht, wie wir hier noch 3 Dinger machen. Eher machen die Bayern noch 1 oder 2. Das ist bislang eine sehr, sehr schwache Nummer. Oh, ich weiß nicht wohin. Ich will ihn jetzt aber nicht unnötig wegschießen. Weil dann muss ich mir wieder zurückholen und so weiter. So sieht das auch gut aus. So. Chiesa, Vlahovic ist frei. Vlahovic, das ist jetzt die Chance. Muss er machen. So wie Kulusewski. Jawohl. Anschlusstreffer. Das Ding wird nochmal spannend hier. Viertelstunde haben wir mindestens noch mit Nachspielzeit. Da setze ich jetzt halt auch mal auf eine lange Nachspielzeit. Aber es geht doch. Es geht. Ganz easy peasy. Sagt sich immer so einfach, aber genauso müssen wir weitermachen. Zumindest ein Remis. Ein 3-3, dann wären wir noch nicht ganz draußen. Also mit einer Niederlage auf jeden Fall. Allein von den Punkten her wird das dann nichts mehr. Aber mit einem Remis wären wir halt theoretisch noch nicht draußen. Müssten halt auf Schützenhilfe hoffen, haben sich mehr in der eigenen Hand. Die Bayern müssen in Brügge verlieren. Wir müssen dann gegen Başakşehir hier natürlich gewinnen. Aber ihr seht, die Bayern, die machen schon wieder, was sie wollen mit uns. Aber vielleicht war das auch ein bisschen zu viel. Ja, abseits
Oder? Ja, schade. Vielleicht war das auch ein bisschen zu viel des Guten. Können wir noch mal irgendwo was nachlegen? Können wir noch mal Geschwindigkeit aufbauen? Vielleicht Larsson. Ja, auf der Außenbahn haben wir schade. Ja, es fehlt Buffon einfach im Tor. Ich glaube, da ist der Fehler gefunden. Buffon hätte ins Tor heute gemusst. Wahrscheinlich in dem Millionenspiel. Gerade in so einem Spiel brauchst du viel Erfahrung von hinten raus. Daran wird es auf jeden Fall gelegen haben. So. Aber noch ist ja nicht Schluss. Wir gucken mal. Vielleicht bringt der Larsson. Ja, abseits. Da muss er drauf gucken, ey. Ah, das ist so schade. Da wäre er auch wieder durch gewesen. Aber wir geben noch nicht auf. Wir haben noch 5 Minuten. Wir haben noch 5 Minuten Zeit. Vielleicht jetzt. Larsson gegen Talisca, beziehungsweise mit Talisca. Larsson mit der Chance. Da ist er doch. Der herbeigesehnte Ausgleich. Und gerade er. Ausgerechnet er. Bringt uns erstmal wieder zurück in diese Gruppenphase. Theoretisch. Was für ein Druck, ey. So kalt wie eine Hundeschnauze in jungen Jahren. Den musste er machen, ey. Ansonsten wäre das Ding over gewesen. 3-3. Was für ein verrücktes Spiel. Mal wieder. Ihr kennt es ja nicht anders bislang. Also in jedem Spiel ist bislang ein Spektakel drin. Und wir haben noch 5 Minuten, würde ich schätzen, mit Nachspielzeit. Das heißt, es ist natürlich auch der Sieg hier drin. Und wir müssen jetzt auch auf Sieg spielen. Wenn wir jetzt so ein bisschen das Momentum auf unserer Seite haben, müssen wir auch einfach auf Sieg spielen. Aber natürlich immer mit der Vorsicht, dass die Bayern noch ein Ding machen können. So, jetzt vielleicht nochmal die Chance. Larsson allein gegen alle. Allein gegen alle. Und ein Schade ist hoffentlich nicht im Abseits. Nee. Und jetzt. Wo ist der Mann? Da ist der Mann. Da ist die Lücke, aber Larsson kriegt hier nicht durch. Und somit spielen wir nur 3-3. Das war's. Also, ganz schlechte Ausgangsposition für das letzte Spiel. Wir sind noch nicht ausgeschieden. Wir müssen aber auf Schützenhilfe hoffen. Brügge muss jetzt gegen Bayern gewinnen. Der schwebende Ball hilft uns vielleicht dabei. Schade. Aber gute Nachricht ist, wir sind noch nicht komplett ausgeschieden. Ja, von der Statistik her eher ausgeglichen. Brügge gewinnt auch bei Başakşehir. Also die fegen ja durch die Gruppenphase. Das ist die wahre Pracht. Das hätte ich vor Beginn der Gruppenphase nicht gedacht. Da hätte ich sogar noch einen Zehner dagegen gewettet, dass Brügge auch nur Dritter wird. Aber so ist es manchmal im Fußball, ne? Wenn man das auf die leichte Schulter nimmt und wenn man denkt, man ist eigentlich schon weiter, schon vor Beginn des ersten Spieltags. Zakaria fällt jetzt auch noch 5 Tage aus. Müssen wir gleich nochmal gucken. Spielerchat. Ja, ein bisschen Top-Spieler und so weiter. Aspekte berücksichtigen, ja. Es dreht sich nicht alles um dich. Hier Rabiot, der kann mal ein bisschen sauer werden. Rabiot kann ich eigentlich auch verkaufen im Winter, den brauche ich nicht. Hole ich mir nochmal einen anderen dafür. So, jetzt gucken wir mal in der Champions League, wie die Ausgangslage ist in allen Gruppen. So sieht es halt aus. Wir haben es nicht mehr in der eigenen Hand. Selbst wenn Bayern nur unentschieden spielt. Wobei, warte mal, wie ist denn das dann? Wenn die Bayern unentschieden spielen und wir gewinnen, sind wir punktgleich, dann kommt es auf die Tordifferenz an, weil direkter Vergleich ist ja unentschieden. Auswärtstorregel gibt es nicht mehr. Wenn es die geben sollte, hätten wir das Duell dann gewonnen, weil wir 3 Auswärtstore geschossen haben. Also der wirkliche Idealfall, Brügge ist Erster, ey. Ich muss mir jetzt immer nochmal realisieren, dass Brügge als Tabellenerster ins Achtelfinale geht. Ja, Brügge muss gewinnen. Und wenn wir dann zeitgleich gewinnen, sind wir doch noch im Achtelfinale. Das ist halt der Best Case. Worst Case wäre natürlich, wenn die Bayern und Brügge unentschieden spielen. Und wir gewinnen halt auch nicht. Also wir müssen auf jeden Fall gewinnen. Und da müssen wir aufs Parallelspiel gucken. Das ist halt immer die Scheiße, dass du es dann auch leider nicht mehr in der eigenen Hand hast. Aber Wunder gibt es immer wieder und ich gebe die Hoffnung nicht auf, solange es rechnerisch noch möglich ist. Werde ich hier versuchen, alles reinzuhauen. Also lasst ein Like da, lasst ein Abo da für den nächsten Part. Da geht es nämlich gegen Genua. 18. Platz. Ihr seht, wie eng das in der Liga ist. Wir brauchen also auch da jeden Sieg. Also macht's gut. Bis zum nächsten Spiel. Ciao, ciao.